Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem Manu. Hi, Alter, aber bezahlt heißt's bei mir. Wie heißt's denn bei dir? Oben ohne. Oben ohne. Oben ohne durch den Herbst. Bei mir Alter, aber bezahlt und bei ihm oben ohne. Ja. Oben ohne is immer top. Sag ich schon kemma. Sag ich schon kemma, is das Videotitel. Easy. Mal gucken. Oben ohne im Herbst. Regen, Sommer, Sonnenschein. Oben ohne im Regen. Und es regnet wirklich. Ich geh heute noch duschen, Schatz. Was nimmst du, den Audi oder den Lamborghini? Ja, ja, fast so. Lamborghini! Muss ich mich erst wieder umgewöhnen. Also der neben mir is schon leicht totelt an den Start gegangen. Totelt? Totelt. Oi! Was tust denn du da vorn? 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 Oh Gott! Ah, es is ein ganz anderes Gewerk jetzt auf einmal. Ja, ja. Ich gar nicht mehr gewehrt. Oh, lecker, lecker. Atschi, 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 atschi. Hosentatschi. Schau mal auf, da kommen keine E-Autos. Oh, geb die Kurven! Hui! Er macht einen Ausflug durchfahren. Schon wieder kein E-Auto. NPC nennt man das. Is mir wurscht, auf was für ein PC das der geht. Au! Oh! Der haut mich durchs Sick dran. Du bist mir eingefahren. Na, ich hab neben dir gebremst. Oh Gott, Entschuldigung. Oh, schlechte Kurven erwischt. Ja, sei übersehen. Maki, wo bist du? Wo is? Hinter dir. Ach so, hallo. Ich hab dich grad angestupst. Ach so, ja, ich hab gemerkt, aber ich hab nicht gewusst, warum. Oh Gott! Hallo, oh, da ist ein Unfall! Au! Oh Gott! Ja, die Innenstadt ein wenig aufgeräumt. Ei, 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 ei! Alter! Alter! Ich komm wieder, wieder da! Ah, ich seh's einfach nur unten auf der Karte, wie er einen Abschuss macht. Ich hab's einfach nimmer bremsen kennt. Das war jetzt gut. Ich glaub, ich bin Erster. Ja, ja, du mir auch. Ja, wirklich. Kreuzweis. Hey, ich glaub, ich bin Dritter. Zweiter. Ich seh's nur so, wie an der Karte der blaue Punkt einfach einmal weiter weggeht. Ah, ich bin Zweiter geworden, obwohl ich nicht Zweiter war. Also, weißt, ich hab mich verfahren und hab mich zurückgekämpft an den zweiten Platz, mein Jung. Ja, du bist einfach, du bist der beste Fahrer im ganzen Grid. Ich sag dir, wie es ist. Mei. Es ist einfach scheiße, wenn man Trinktropfen in Saun kriegt, da kann man mal so eine Kurve verpassen. Ja, seh ich auch so. Grad so Brillen schon beschlagen, weißt schon, es ist halt nix. Was für Brillen? Ja, keine. Ah ja, stimmt. Es gibt auch Leute, die haben keine. Mei, jetzt fällt mir was ein. Formel 1 sind jetzt Fahrer-Ratings rausgekommen. Fahrer-Ratings? Fahrer-Ratings. Die, wo Fahrer von Anfang an im Spiel haben. Aha. Es sind alle Fahrer aufgelistet. Der schlechteste Fahrer im ganzen Grid ist der Latifi. Okay. Schlecht bewertet jetzt die. Ja, jetzt gib Obacht. Ein Fahrer geht an. Was für einer? Mazepin. Ja, genau. Der hat noch kein Rating gekriegt. Oh Gott, nicht schon wieder. Gut, dass keiner da war. Ich war schon wieder geradeaus. Die haben sich noch nicht traut. Oh Gott. Buckfest. Man darf schon nicht wieder Kurven übersehen, das passiert relativ schnell. Links. Ja, ja, die hab ich gesehen. Links. Wenn möglich, bitte links abbiegen. Wow. Oh, Band mitgenommen. Demnächst rechts abbiegen. Vorsichtig an Kurve anbremsen. Wirklich. Und Vollgas einstiefeln am Ausgang. Ja, einstiefeln. Ah, ah, Auto! NPC-Auto! Ah! Er schreit wie ein Mähdei. Bin ich wenigstens ein hübsches Mädchen? Ja. Okay, danke. Oh Gott, oh Gott, danke, KI. Er schon wieder. Ah! Da steht ein BMW, wen kennt der? Den hab ich hinterlassen. Ah. Ah, da steht ein Fahrrad. Ah. Gib Gummi! Gib Gummi! Los, zieh! Wenn du das in echt so fahren dartst, hättst du noch einer Zeit kein Gummi mehr. Das sag ich dir, wie es ist. Ja. Das war's dann mit dem Schutz. Bring halt den Arsch um, mein Gott. Ja, so geht's mir auch grad. Okay. Erster wer ich net. Ich kämpf noch damit, dass ich Vierter wer. Na, keine Chance. Oh, Scheiße. Oh, Zweiter. Ja. Ah, Vierter, ja, ja. Nein, Dritter. Ja, KI ist vor mir davon. Bei mir bin ich Vierter. Na, Dritter. Ach so, na ja, gut, dann bin ich Dritter. Na, ja, recht. Ja, mein Gott, man muss nehmen, was man kriegen kann. Ja, aber wirklich, ich war zwar eigentlich Fünfter, aber irgendwie haben alle disappeared, wie ich gekommen bin. Es war so, und alle waren fort. Ja. Plopp, plopp. Sieht man vielleicht sogar im Video, ich bin mir nicht sicher. Das Schweigen der Lambos? Das Scheiden der Lambos. Schweigen. Der Lämmer. Der Lambos. Lambos. Oh Gott, die Strecke ist ja schon wieder zum Scheitern verurteilt. Na, für Kurven. Ich hasse Stadtstrecken. Weiß ja nicht. Ja, da übersieht man Checkpoints und Kurven so schnell. Da wird mir immer so übel. Übel, übel, sprach der Dübel. So, jetzt steh ich am Vieri da. Rein da. KI, aus dem Weg. Hallo, ich hab gesagt, aus dem Weg. Hallo, Monkey. Hallo. Geb dir am Arsch, ist das okay? Ja. Was fahren die für einen Stiefel zusammen? Ein Stiefel? Ah, ja. Wo geht's denn hin? Ich kenn mich nicht aus. Rechts. Wenn möglich rechts halten. Gartenzaun. Wenn möglich bitte wenden. Ah, Gartenzaun war jetzt ein Fehler. Oh Gott, Sprung. Oh Gott, scharfe rechts. Nicht schon wieder Zaun. Komm, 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 komm. Dann steh doch bei KI im Weg. Achtung, scharfe links. Hab gesehen. Wow. Ma hallo. Ui. Oh ja, Hand zusammengefahren. Na gut, das wird sie sich wahrscheinlich nicht mehr gedacht haben, die wird sich eher gedacht haben. Oh Gott, oh Gott, oh! Ich glaube, ich hab grad die gleiche Schikane gehabt wie du. Ja, ich hab's aber geschafft. Ohne dass ich irgendetwas mitnehm. Ja! Bei mir ist sogar das NPC-Auto noch tot gewesen. Nein, das hab ich nicht gehabt. Jo, das hat KI hinter mir mitgenommen. Ach so. Ich komm noch nicht ganz dran. Es ist wurscht. Ha! Ha! La Granata! Da ist's wieder. Ja, es war aber gut diesmal. Die war sehr hilfreich. Das ist der Wahnsinn, wenn man vorn wegfahren kann, wie schnell, was man da sein kann. Ja, ich glaub, dir fast am Arsch. Da ist er, der Monkey. Jetzt dreht er sich um. Oh, ich mich auch. Wow. Immerhin hab ich eins noch gewonnen. Ja, schau hin, passt schon. Also, bisher hab ich keins. Wow, nice. Ja, so. Wieder schnell durchgehauen. Hat's ihm irgendwas zum Essen gegeben hat. Wirklich? Was hat's denn zum Essen gegeben? Sonntag dann. Okay. Sonntag, 15 Uhr gibt's dann Essensreview mit dem guten Manu, wie immer. Ja. Ja, und dann bedank ich mich bei euch fürs Zuschauen und ich hoff, wir sehen uns dann am Sonntag wieder. Bis zum nächsten Mal. Wirklich? Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Ich habe eine Wheelspin. Oh, ich nemm aa noch a Fabio-Icon. Oh, fast. Aber en 95er M5 nemm ich aa mit. Das is recht. Kann man immer brauchen. Kauf dir en Lutscher. Hoi, Lolli.